Auf alle! Auf alle! Auf alle! Auf alle! Ich will feiern! Ja, Romy, wenn man sein Kind verliert, das muss doch sein, wie wenn etwas eigenes weggeschmitten wird. Das ganze Leben ist dann nur noch Galle und Gülle. Weg mit Andy! Weg mit Andy! Weg mit dieser weg! Andy! Lass es aufwachen! Lass uns alle aufwachen! Deutschland erwache, meint sie wohl! Nein! Europa erwache! Was? Was ist mit Andy passiert? Sie hat die Wahrheit gesehen! Andy! Drunk, Papa, Drunk! Um uns ruhig zu halten! ... und den Much... Ha! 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 Andy! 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 Den Halli ist klar! Fucking! Annemarie! Mimplische Zeiten sind an dem Wochen... Merkt ihr es? Spürt ihr es? Wenn ich will, sehe ich immer noch so aus wie früher. Ich bin froh. Ich schließe jetzt ab. Das Leben geht seinen normalen Gang. Ich werde jetzt glücklich. Nenn mich! Ich bin froh.